Du bist schon länger auf der Suche nach dem ultimativen Männerduft? Dann musst du jetzt dranbleiben, denn ich habe die Marke Frappin mit dabei und die haben sich zumindest auf die Fahne geschrieben, dass sie die ultimativen Männerdüfte kreieren. Wenn du mich noch nicht kennst, ich bin Lisa von Parfori und hier dreht sich alles rund um die Welt der Luxus- und Nischendüfte. Frappin ist eine französische Marke und ich selbst bin mega gespannt, ob die Düfte wirklich nur von Männern zu tragen sind. Ich kann es ja ziemlich gut beurteilen, ob ich sie vielleicht tragen würde, und ich bin gespannt, welche von diesen Düften mir persönlich am besten an einem Mann gefällt. Das kann ich euch zumindest als Einschätzung mitgeben. Und ich würde sagen, wir starten schon mal rein mit dem allerersten Duft. Das ist der Bon Chauve von Frappin. Wir schauen mal, was sich da für ein Mann vielleicht auch so ein bisschen dahinter verstecken könnte. Erstes Riechen, würzig, pfeffrig, aber auch leicht süß für mich. Wir haben hier nämlich Blüten auch in der Kopfnote. Ich finde, es kommt so ein bisschen raus. Der hat für mich so einen leicht balsamisch-pfeffrigen, aber sehr hellen Touch. Und dann kommt eine etwas dunklere Note durch. Wir haben nämlich hier auch Pflaume mit drin. Pflaume in Düften finde ich mega. Gibt so eine Tiefe mit rein, gibt aber auch so eine fruchtige Süße nochmal mit rein. Und zu diesem für mich am Anfang leicht cremigen kommt was Trockenes mit rein. Wir haben nämlich Hölzer und auch Kleie mit drin. Das ist ein wunderschöner Verlauf von sowas leicht runden, vollmundigen, leicht cremigen, dann dieses fruchtige, dunkle von der Pflaume, was aber nicht zu sehr im Vordergrund steht, und dann kommt dieser trockene Kontrast mit rein. Das ist richtig, richtig cool. Der bekommt definitiv was leicht Rauchiges mit rein, eben in der Kombination mit diesem Holzigen. Das ist ein sehr, sehr cool komponierter Duft. Der ist nämlich schon rund, der ist schon durchsetzungsfähig, also der hat schon wirklich Wumms, dieser Duft. Und trotzdem ist der auf der anderen Seite, hat er so einen hellen Touch. Das ist ein super Kontrast, der sich richtig, richtig schön vereint in diesem Duft. Sehr, sehr schön zu riechen. Hat für mich auch eine leicht alkoholische Note irgendwie. Das ist schön. Super für Ausgehen, für die Freizeit. Ist auf jeden Fall für mich ein klassischer männlicher Duft. Kann ich mir sehr, sehr gut an Männern vorstellen. So abends in einer lockeren Männerrunde. Man trinkt vielleicht einen Whisky oder einen Cognac. Dann diesen Duft. Der hat was Klassisches, ohne langweilig zu sein. Das finde ich sehr, sehr spannend. Der hat eben dieses klassisch Holzige, aber dieser besondere Twist mit eben dieser Pflaume und diesem dunklen, vollmundigen, sehr, sehr cool. Schöner Männerduft für mich tendenziell, weil er eben doch sehr intensiv ist. Auf jeden Fall in etwas kälteren Jahreszeiten eher zu Hause, aber vor allem abends auch. Ich bin noch mal gespannt, wenn wir die Düfte durch sind, wer von denen denn am intensivsten ist. Ich warte mal noch ein bisschen so mit der Aussage, mit der Bewertung, bis wir mal alle durchgerochen haben. Und ihr kriegt natürlich auch am Ende ein kleines Resümee, welchen Duft ich am liebsten an einem Mann riechen wollen würde und warum. Wir kommen zum L'Humaniste, und zwar habe ich die Extreme-Variante mit dabei. Den gibt es quasi auch ohne Extreme. Ich bin gespannt. Der Duft geht, zumindest nach dem, was so an Duftnoten mit drin ist, schon auch in eine andere Richtung als der Bon Chauve, den wir gerade gerochen haben. Ich lasse mich mal überraschen. Ja, ganz anders. Auch hell, aber eben eher erfrischend. So was Minziges, Zitroniges hat es da drin. Also wir haben hier auch Bergamotte, wir haben Zitrone mit drin und aber auch Pfeffer. Das heißt, das ist wirklich ein sehr heller Duft, ein toller Duft, den man wirklich auch dadurch bis jetzt in wärmeren Jahreszeiten tragen kann. Der bekommt so einen würzigen Verlauf. Eben dieses Pfeffrige vom Anfang, aber wir haben auch Muskat drin. Super schön. Der Duft hat so einen leicht kräuterigen Touch, bekommt aber mit der Quitte auch irgendwie was Herbes mit rein. Er bleibt aber die ganze Zeit mega erfrischend. Das ist ein super Alltagsduft, eben gerade für die wärmeren Jahreszeiten, und kann man jetzt mit dem Bon Chauve ehrlicherweise gar nicht vergleichen. Sehr, sehr angenehm zu riechen, nicht so aufdringlich, aber von dem, wie ich den Duft wahrnehme, hat er schon wirklich eine angenehme Sillage, sodass man den wirklich auch überall hintragen kann. Das heißt, der erste Duft, der Bon Chauve, ist schon so zum Ausgehen, so für besondere Anlässe. Der L'Humaniste Extreme ist eher für den Alltag geeignet, mit schönen kräuterigen, zitrischen, grünen Nuancen. Leicht erdiger Touch, der mit reinkommt. Sehr, sehr angenehm zu riechen. Sehr, sehr verträglich. Und kann ich mir auch vorstellen, dass der wirklich sehr vielen Menschen, vor allem auch Männern, da draußen gefallen wird. Lass uns weitergehen zu 1270. Jetzt habe ich so kleine Scheißerchenproben mit dabei, weil die haben wir noch gar nicht abgefüllt. Aber ich wollte sie trotzdem schon ins Video mitnehmen, weil ich kann mir nämlich vorstellen, dass die Düfte von Frappin bei euch wirklich richtig, richtig gut ankommen. Der 1270
Auf den freue ich mich besonders. Ich habe ihn noch nicht gerochen, aber rein von dem, was an Duftnoten mit drin ist, ist das ein Gourmand-Duft. Und ich finde Gourmand-Düfte einfach so oft geil. Insofern bin ich total gespannt. Oh mein Gott. Ah, mega schön. Krass. Also ich hätte jetzt damit gerechnet, so der Gourmand, der haut mir jetzt irgendwie die Lichter aus. Aber der ist so schön rund und sanft im ersten Riechen. Lasst euch das mal wortwörtlich auf der Zunge zergehen. Backpflaume, kandierte Bitter-Orangenschale, Nüsse, Rosinen, Kakao, Kaffee und Tonkabohne. Das ist eine sehr, sehr coole, runde, cremige, gourmandige Mischung. Ah, das ist schön. Der ist fruchtig, der hat einen alkoholischen Touch. Das ist fast wie so ein edler, schöner, weicher Likör, dieser Duft. Ah, das ist echt toll. Und ganz ehrlich, den können meiner Meinung nach auch perfekt Frauen tragen. Sehr schön. Den muss ich mir mal kurz auftragen auf die Haut. Da möchte ich nachher noch mal dran schnuppern, wie der sich entwickelt. Sehr cooler Gourmand, der nicht zu heftig ist, wie ich finde, sodass man den auch für mich nicht nur im Herbst und Winter gut tragen kann, sondern auch im Frühling und tatsächlich auch im Alltag. Also ich finde, der ist wirklich von der Intensität her so angenehm, dass man den perfekt im Alltag tragen kann. Sehr lecker, fruchtig, süß, nussig, likörig. Yummy, also ja, da bekommt man Appetit. Der Orchid Man, das ist der nächste Duft, da ist Man schon im Namen, von dem her bin ich mal gespannt. Und das wieder ein klassischerer Herrenduft ist. Auch sehr frisch, sehr hell, aber trotzdem auch würzig. Auch da Bergamotte und Pfeffer. Also wir haben hier bei mehreren Düften tatsächlich Pfeffer schon in der Kopfnote mit drin. Das ist sehr, sehr angenehm zu riechen. Und dann kommt eine feine Ledernote raus, die untermauert ist mit Blüten. Hat für mich auf jeden Fall einen maskulinen Touch. Sehr angenehm zu riechen und könnte ich mir sehr, sehr gut vorstellen. Wirklich im Alltag, das Leder riecht man raus, aber das ist einfach so, so schön komponiert mit diesen Blüten, mit diesem leicht süßen, runden, dass der perfekt in den Alltag passt. Wirklich, der hat eine angenehme Sillage. Der wird im Verlauf so ein bisschen grün angehaucht auch. Wir haben hier Eichenmoos mit drin. Das ist wie ein sehr, sehr angenehmes Rasierwasser so ein bisschen für mich. Das ist definitiv ein Duft, den ich auf jeden Fall jeden Tag mir vorstellen könnte, an meinem Partner riechen zu wollen, ohne dass er dir auf die Nerven geht. Der hat so wirklich das Potenzial, so ein All-Time-Favorite von dem Mann zu sein. Und ich bin mir sicher, dass der Duft immer gerne von Frauen an Männern gerochen wird, weil der ist unaufdringlich, aber er ist super schön zu riechen. Und zu guter Letzt kommen wir noch zum Isle of Man. Auch das ist ein eher zitrisch frischer Duft. Geht aber trotzdem nochmal in eine ganz andere Richtung. Eine sehr, sehr prominente Grapefruit. Dieses herbe, zitrische aus der Grapefruit, das kommt richtig, richtig gut raus. In Kombination mit zitrischen Noten eben und Basilikum. Das heißt, wir haben hier eben was leicht grün, kräuteriges mit drin, ganz, ganz angenehm zu riechen. Auch ein super Alltagsduft, auch perfekt für die wärmeren Jahreszeiten. Und was in den Duft reinkommt, sind auf jeden Fall süße Noten durch Blüten und dann eben trockenere, holzige Noten, die aber getragen werden von Moschus. Das heißt, für mich fühlt sich der Duft nie zu trocken an, sondern der hat so ein bisschen eine vollmundige Basis für mich gefühlt, obwohl er ständig frisch bleibt und erfrischend. Sehr, sehr schön komponiert und ich kann nur eins sagen, ich selbst habe die Düfte jetzt noch nicht den Tag über getragen. Meine Kollegen hingegen schon, vor allem auch als wir die Düfte für euch ausgesucht haben, welche wir von der Marke aufnehmen wollen. Und die waren begeistert von der Haltbarkeit von den Frappin-Düften. Das heißt, von den Düften hat man wirklich lange was. Ich finde, das ist ja auch immer wichtig. Selbst wenn die Sillage jetzt nicht überdurchschnittlich ist, wenn man trotzdem eine ganz tolle Haltbarkeit so über den ganzen Tag hat und immer mal wieder so einen Schwall von diesem wunderschönen Duft dann in die Nase bekommt, dann ist das einfach on point. Ich mag sowas sehr, sehr gerne. Ich rieche jetzt nochmal an dem 1270. Der hat sich richtig, ich sehe das richtig auf meiner Haut, so ein richtig schöner Ölschimmer auf meiner Haut abgelegt. Das verschmilzt so richtig und das ist immer noch ein wunderschöner Gourmand. Wunderschön. Wir haben was leicht Süßes aus Honig, gespickt mit Gewürzen und Hölzern. Das ist super schön zu riechen. Wirklich ein toller, toller Duft. Und jetzt habe ich ja am Anfang gesagt, dass ich mich entscheiden kann, welches von denen mein Favorit sein würde. Boah, das ist mega schwer, wirklich. Ich finde alle diese Düfte mega cool. Sehr angenehm zu riechen. Da gab es keinen, der bei mir angeeckt hat, wo ich gesagt hätte, boah, nee, also da kann ich mir vorstellen, dass es vielen nicht gefällt. Gar nicht. Die sind super, super angenehm zu tragen. Ich finde den Bon Chauve, auch jetzt, wenn ich nochmal dran rieche,
wahnsinnig schön mit diesem trockenen, kleiigen, aber trotzdem diesem fruchtig, leicht süßen. Ich finde, der ist super raffiniert komponiert. Deswegen würde ich jetzt mal sagen, so zum Weggehen finde ich den Bon Chauve mega cool. Auch wenn ich hier meinen Gourmand-Duft mit wunderschöner Backpflaume, den 1270, auch mega gut finde. Und für den Alltag, ich glaube, ich würde mich für die Orchid Man entscheiden. Der ist maskulin, aber super angenehm zu riechen. Also wenn ich mir vorstelle, den jeden Tag an meinem Partner zu riechen, damit könnte ich mich definitiv anfreunden. Und wenn du jetzt sagst, hey, ich bin auch schon ewig auf der Suche nach dem perfekten Duft für mich selbst als Mann, oder auch wenn du eine Frau bist und sagst, hey, mein Partner ist schon ewig auf der Suche, dann kannst du gerne einen von diesen Düften in 8 ml, also nicht so klein, sondern in der Größe, gewinnen. Dafür einfach den Channel abonnieren, schreib mir in die Kommentare, welcher von diesen Düften es sein darf, und mit ein bisschen Glück hast du schon bald einen Duft in 8 ml bei dir zu Hause. Ich freue mich, wenn du beim nächsten Video wieder mit dabei bist. Bis dahin alles Liebe. Ciao, ciao.